Und ich trage das, es ist sehr interessant zu sehen, wie Iden können kommen, bei uns in Plages, unter Palmenbäumer und essen Bananen und tun die alle Sachen, wie Iden. Zum Beispiel heutzutage, ich kann sich nicht vorstellen, wie er soll zu essen etwas ohne Chile, ohne Salsa. Zum Beispiel Nächten hat man gehabt Hot Dogs da oder Hamburgers. Es hat gefällt. Es fehlen die Chiles. Ich kann nicht essen im Ganzen gut und Pikante. Und das ist etwas kulturell. Jeden haben nicht lieb Pikante, aber Mexikaner ja. Also wir haben sehr lieb das Essen und wir mischen zum Beispiel hast du einmal gegessen Chilaquiles. Chilaquiles einen harte fried Stückelach Tortilla mit Salsa. Es kann sein auch mit ein bisschen Fleisch. Mit Salsa, sei grün oder rot oder was du willst. Als in Pesach zum Beispiel tut man das, aber ohne Tortilla, nur mit Matze. Also man tut Chilaquiles de Matze. Das ist sehr, wir haben lieb Mexikaner essen, also wir tun auch Mexikaner Rezepten für Kochen. Und es wird ja etwas sehr ein interessanter Synkretismus zwischen die Musik, was man hört, was man hat lieb und so weiter. Wenn wir kommen in die Vereinigten Staaten oder in England und bekennen sich mit anderen Iden, wir seien ja ein bisschen anders. Ich sage nicht, wir seien andere Species, aber was ich meine ist, dass wir seien mehr wie Lateiner, wir seien heiß die ganze Zeit und wir rühren sich eine Sache, wir seien nicht punktuell. Man sagt 1 Säger und das meint 1,35. Ahorita, ja, ich will bald gehen, aber nein, ich gehe nicht, ich tue nicht. Also wir seien noch ein Teil von Mexiko, viel auch mit etlichen Mal mit Tracht oder mit Wild nicht. Für was? Weil man assimiliert sich. Ich trage das, Assimilation kann sein schlecht, aber Integration ist sehr gut. Assimilation kann sein schlecht, aber Integration ist gut. Und in Mexiko ist es schwerer, sich zu integrieren, wie in die Vereinigten Staaten, weil da hat ihr einen Melting Pot. In Mexiko sind nur Immigranten, aber nicht so kein Melting Pot. Es ist ein Indianerland. Mit der Sache Immigranten sehr divers, aber nicht kein Melting Pot. Also man darf bei ihm lernen, wie er soll zu sein ein Mexikaner, lassen wir sagen. In die Vereinigten Staaten man macht einen Durchschnitt von was alle seien und ein bisschen weiß, jede Gruppe bringt neue Sachen und man tut etwas eine große, universelle Kultur. In Mexiko, nein, sie sind Mexikaner, wir sind gekommen und jetzt wir lernen von sie.